24 Stunden im Leben eines Luxusautohändlers. Wir müssen nach München. Auf dem Plan steht ein Bugatti, ein Rolls-Royce und Porsche. Ab geht's. Für die 400 Kilometer nach München nehmen wir aber nicht den da, sondern den da. Schon 18:30 Uhr, komm, wir müssen los. So, erste Haltestelle, Rumors in München. Wir kommen in 4 Stunden an. Morgen früh erster und wichtigster Tagespunkt. Wir wickeln einen Bugatti Chiron Sport ab. Das ist praktisch einer unserer größten Deals in unserer Firmengeschichte. So viele Bugatti hatten wir ja nicht und auch nicht so viele Autos in der Preisklasse. Dann geht es weiter für uns mit einem VIP-Kunden, der ganz dringend ein Auto braucht. Ich weiß auch schon, was für eins ich ihm vorschlagen werde. Und am Abend sind wir eingeladen beim Porsche Zentrum Augsburg. Die haben große Eröffnungen, ist ein VIP-Event mit ganz vielen interessanten Leuten. Und dann heißt es auch nach Hause fahren, weil übermorgen muss ich wieder ganz früh am Schreibtisch sitzen. Wer verkauft denn da seinen Bugatti Chiron eigentlich? So viel darf ich nicht über den Kunden erzählen. Es ist ein großer Bauunternehmer mit einer prächtigen Sammlung in München. Er trennt sich jetzt von seinem Chiron Sport. Hintergrund ist, er kriegt einen Mistral. Übers Netzwerk wurde ich kontaktiert und schon sind wir da. So, 22 Uhr, wir sind angekommen, haben eingecheckt, aber Schlafen ist noch nicht angesagt. Auf so einer Reise wollen wir den maximalen Output mitnehmen. Das heißt, wir treffen jetzt noch am Abend einen Kunden im Hugus in München. Bis gleich. Wir haben so viele Kunden, vermögende Kunden in München sitzen, die es halt dann doch nicht schaffen, die 400 Kilometer zu uns nach Viernheim zu kommen. Wenn die davon Wind bekommen, dass ich da bin, versuche ich dann natürlich auch so viele wie möglich zu treffen. Wo sind wir jetzt? Wir gehen jetzt ins Hugus. Ich glaube, viel brauche ich zu dem Laden nicht zu erzählen. Wir treffen jetzt unseren Kunden, dann geht's weiter. Komm rein. So, ich bin auch schon so weit, dass wir abreisen können. Mails sind beantwortet, Konten sind gecheckt, der Tagesplan steht. Das Bett ist übrigens auch schon gemacht. Ganz interessante Anekdote dazu. Mir hat mal ein Kumpel gesagt, dass er jeden Morgen sein Bett macht. Weil ein Mann, der nicht das Mindestmaß an Disziplin aufbringt, jeden Morgen sein Bett zu machen, kann nicht erfolgreich sein im Leben. Und seitdem halte ich mich dran. Außer die Frau liegt noch im Bett. Außer die Frau liegt noch im Bett, aber dann kannst du ja zumindest deine Seite machen. Außer sie liegt auf deiner Seite. So, wohin fahren wir jetzt? Wo steht das Auto? Wo das Auto steht, darf ich nicht sagen. Ich darf dir nur sagen, dass das Auto in einer Tiefgarage steht. Ja. Und ja, da wartet auch schon der Kunde auf uns. Hoffentlich ist, bis wir ankommen, jetzt auch das Geld endlich da. Das hätte schon gestern gut geschrieben werden sollen. Aber bei solch großen Summen weißt du halt nie, ob nicht irgendwo eine Zwischenbank das Geld zurückhält oder doch nochmal eine Rückfrage hat. Ja, wir müssen auch los. Wir haben gar nicht so viel Zeit. Es gibt ja nichts drüber. Ne? Als Kind hätte ich mir nicht mal erträumt, einmal in einem Bugatti sitzen zu dürfen. Und jetzt kaufe ich heute schon den 3. Bugatti in meinem Leben und den 2. Chiron. Ja, also es ist schon mega. Also man ist dann trotzdem auch aufgeregt, aber man ist auch fokussiert, weil es ist trotzdem Arbeit auch für mich. Ne? Es geht ja um einen Deal und der Deal muss abgewickelt werden. Also Leute, wir sind jetzt angekommen in der Geheimgarage des Kunden. Wir dürfen euch nicht sagen, wo es ist, wer es ist oder was für Autos hier stehen. Das Einzige, was ich euch jetzt zeigen darf, ist, Sesam, öffne dich. So Leute, der Deal ist durch. Wir haben das Auto. Der Kunde hat das Geld auf dem Konto. Ich habe alle Papiere und Schlüssel. Das ist der Wagen. 2023 heißt es nun schwarzer Bugatti Chiron Sport. Letztes Jahr war er noch weiß. Ich muss jetzt relativ zügig das Auto an die Spedition übergeben. Die wollen pünktlich losfahren. Wir dürfen auch leider gar nichts zeigen und euch nicht sagen, wo wir sind und wer der Verkäufer ist. Aber ganz viele Infos, Walk-Around, First Hands-On und alles, wenn der Wagen dann bei uns in Viernheim ist. Freut euch auf ganz viel Input dazu. Wichtigste Frage, wie fühlst du dich? Geil, geil. Wie soll man sich fühlen? Ich stehe vor einem schwarzen Bugatti. Also mega Gefühl, saugeil. Ich hätte sogar vorher nicht gedacht, dass es so toll ist, wie ich jetzt den Schlüssel in der Hand halte. Es ist dann doch nochmal anders. Wie findest du den Farbunterschied zum Weißen? Anders, gewöhnungsbedürftig. Man muss auch sagen, was man jetzt hier in der Tiefgarage nicht sieht, es sind 2 Schwarztöne. Ne? Also aufpreispflichtig ist das ein anderes Schwarz. Also der Hinterwagen hat quasi einen anderen Schwarzton wie der Vorderwagen. Das wird man dann sehen, wenn der Wagen tatsächlich dann im Licht steht. Ne? Hier ganz viel Carbon, wie man es von Bugatti kennt. Die Felgen sind anders als bei dem Weißen. Ne? Bei dem Weißen hatten wir schwarze Felgen drauf. Jetzt haben wir chromfarbene Felgen. Es ist mal was anderes. Wir sehen den Wagen dann wieder, wenn er in Viernheim ist.
So, unser erster Tagespunkt ist nun erfolgreich abgeschlossen. Wir haben 12 Uhr. Der Bugatti Deal ist unter Dach und Fach. Das Auto ist an die Spedition übergeben und wir machen jetzt weiter. Wir holen jetzt ein Auto ab, denn ich habe einen VIP-Kunden, der wiederum eine VIP-Bar besitzt, einen Member Club in München, und mich gefragt hat, ob ich dann ein gutes Auto für seine Kunden zum Chauffieren kennen würde. Ich habe den passenden Wagen in München gefunden. Jetzt heißt es Bentley abstellen, Rolls-Royce abholen. Ich habe jetzt den Rolls-Royce Wraith Black Badge mir ausgesucht. Das Auto würde ich ihm gerne einmal vorführen. Er wollte mal eine Inspiration, was er denn so als Auto für seine Kunden haben könnte. Und dann schauen wir uns auch seinen Club an und dann geht es auch schon wieder weiter. Ja, das Auto habe ich dir im Prinzip mal als Idee für deinen Club mitgebracht. Wunderschön. Ja, so für einen Member-Club. Der Hansi gibt uns die Ehre und führt uns durch seinen Club rum. Ich bin stilles Mäuschen. Hier haben wir so Räume, Seminarräume und dergleichen. Hier ist ein kleiner Raum. Sehr viel gebucht von wirklich sehr hochwertigen Firmen. Du hast auch schon gesagt, ne? Louis Vuitton und... Louis Vuitton, Dior, auch Unternehmensberatungen. Alle Namen will ich jetzt nicht nennen, weil sie da halt einfach den exklusiven Rahmen und ihre Ruhe haben und kein Hotelbetrieb. Ich habe mich ja bei Louis Vuitton als Model beworben. Die haben aber gesagt, ich bin zu groß. Ja, das hab dann ich gekriegt. Ja, genau. Schau, da geht es jetzt Richtung Nachtclub. Da kommt jetzt für mich der schönste Raum vom ganzen Haus. Das ist unsere Throttle Bar. Kann man dann seine Bewerbungsgespräche führen. Ne? Und wir wollen da jetzt noch von dir so einen Autostand hinbauen, dass sich jeder einen Rolls-Royce bestellen kann, wenn er will. Perfekt. Und man muss ja auch betonen, wo wir sind. Ne? Wir sind ja praktisch am Stachus, ne? Wir sind von München. Wir sind am edelsten Fleck und am besten Fleck. Also absolute A-Lage in München. Also teurer geht es ja kaum noch. Nee, teurer geht's nicht. Das ist unser Club, der natürlich am Abend ganz anders wirkt. Wir haben teilweise am Wochenende über 100 Leute vor der Tür, die rein wollen. Wir können sie einfach gar nicht mehr reinlassen, weil es zu voll ist. Und wenn man den Leuten Glauben schenken darf, haben wir das edelste Publikum von ganz München. Das kann ich bestätigen. Egal ob 20, 50, 60, die Leute fühlen sich wohl hier. Ihr habt auch noch ein Restaurant. Ja. Also ihr habt Seminarräume, ihr habt einen Club, ihr habt eine Bar, ihr habt Separés und ihr habt ein Restaurant. Und ein Member Club. Ja. Und das in absoluter A-Lage in München. Na gut, dann habe ich ja aber gar nicht so falsch gelegen mit der Tendenz zu sagen, dann auch nur der absolute Luxus, was ein Auto Ja, gibt. es wird in Zukunft ein Restaurant sein mit dem besten Steakhouse von ganz München. Ja. Es wird ist eine Ansage, auch ne? Sushi geben, das stimmt wirklich. Ja. Es ist das La Bohème. Wenn ich dir das Auto übergebe, Ja, dann gibt es ein schönes Steak, ja? gerne. Das Auto habe ich dir im Prinzip mal als Idee für deinen Club mitgebracht. Wunderschön. Ist halt die Frage, ob du sagst 2 oder 4 Türen. Eigentlich 4 Türen. Eigentlich 4. Ja. Dann würde ich sagen, ich komme mit einem Viertürer wieder. Ja. Hauptsache Rolls-Royce für deine Kunden, oder? Ja. Nur das Geil ist es schon. Nur das Nur das Beste. Beste für die besten Kunden. Das stimmt. Nur das Beste für den besten Club der Stadt, würde ich sagen. Also, ich komme mit einem Viertürer wieder. Versprochen. Danke dir. So, angekommen in Augsburg, letzter Tagespunkt. Es ist Abendgarderobe angesagt, wie ihr seht. Wir haben die Eröffnung der Destination Porsche Augsburg. Ne? Es ist kein klassisches Porsche-Zentrum mehr, sondern jetzt praktisch das neue Konzept Retail weltweit von Porsche. Der Kunde soll mehr im Mittelpunkt eines Porsche-Zentrums stehen, medial, digital. Und ja, wir sind heute dabei. VIP-Event, mal gucken, wen wir so antreffen werden. Wir sind drin und es ist ziemlich voll im Porsche-Zentrum. Nehmen was zum Trinken in die Hand, schütteln ein paar Hände und dann gucken wir mal, was so im Laufe des Abends passiert. Aber schön haben sie es gemacht, die Jungs hier im Augsburg. Tolles Porsche-Zentrum. Und Schnitt! Das Porsche-Zentrum, es ist eröffnet. Begleiten Sie uns in Augsburg vom physischen Raum hinein in die digitale Welt. Die flexible Themenmodule. So, das Event für uns ist jetzt rum. Es läuft noch auf Hochtouren, aber wir haben noch knapp 300 Kilometer nach Hause zu fahren heute Nacht. Das heißt, wir machen uns auf die Socken. Das ist übrigens der Florian, ihr kennt ihn. Das ist nicht nur einer meiner Top-Kunden, sondern ihr habt ihn auch kürzlich bei Hamid gesehen mit seinem giftgrünen 812 GTS. Tolles Porsche-Zentrum? Nein, Destination Porsche, wir gehen nach Hause. Moment, wo sind wir jetzt? Wir sind mitten im Nirgendwo, irgendwo auf der Autobahn. 21:25 Uhr, der letzte Tagespunkt ist jetzt auch abgehakt. Wir haben Destination Porsche Augsburg verlassen. War ein echt schönes Event. Jetzt haben wir noch 250 Kilometer bis nach Hause. Irgendwann gegen Mitternacht kommen wir an. Ich freue mich auch schon ziemlich aufs Bett. Das Luxus-Autohändlerleben kann auch anstrengend sein. Wir waren viel auf der Autobahn, viel im Auto, haben viele Gespräche geführt.
Es ist trotzdem wunderbar, aber ich freue mich jetzt auch drauf, morgen einen Office-Tag zu haben und im Automobilzentrum sein zu können. Jetzt heißt es erstmal schnell in die Tanke, Espresso trinken, bezahlen und ab geht's nach Hause.